Da ist Steven Gätjen. Und vor allen Dingen, wenn du darüber sprichst, yes or no, klingt das so easy. Stellt euch mal vor, ich mache einen neuen Vlog. Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Vlog auf dem Hauptkanal. Es ist unglaublich. Ich bin in Köln, eine absolut hässliche Stadt. Und ich habe extrem viele Spiegel. Ja, ich sehe schon alle Leute wieder: "Oh, das ist ein Sexspiegel, Digga. Hier kannst du bumsen, dann da Spiegel." Ja, ist es, glaube ich, auch. Ich bin 2 Tage in Köln, es wird unfassbar geil. Paolo Muck ist da, Julie ist da, ich bin da und wir gucken mal, was der Tag bringt. Ja, hallo? Ich wäre unfassbar froh, wenn Sie einfach mal Ihre verfickte Fresse halten. Ist das schon wieder scheiße alles? Ich weiß nicht, was ich hier mache. Ich laufe durch mein Hotelzimmer und ich bin verwirrt im Kopf. No joke. Ich habe halt legit noch irgendwie so fünf Haare hier oben. Fünf Haare. Aber ich sage ja immer, man muss die Glatze rocken. Ich mache den Olaf Schubert mit Stolz und ich sag ganz ehrlich, mit meinem Schnauzer, es passt zu mir. Aber vielleicht gehe ich auch bald mal in die Türkei. Istanbul, ich komme. Hello guys from Elitair. If you see this video, please send me an email. I would really come to love to Istanbul to do the hair and the new hair for the girls. They really like it. Please write me. Julie ist auch da. Cooler Lift, ne? Das hier ist ein richtiger Instagram-Lift, okay? Nice, hast du gesagt beim ersten. Also wenn du gut aussehen willst, musst du hier Insta-Bilder machen. Das machen alle. Ich habe eine wichtige Frage, die darfst du aber nur mit Ja oder Nein beantworten, weil darum geht es heute. Hast du die Frage verstanden? Nee. Wow. Jeder will nach Sternen greifen. Nimm wieder runter, nimm runter, nimm runter. War gut? Krass. Krass. Also. Checken die Leute schon, wieso wir hier sind? Ich denke nicht. Ich bin heute in Köln für die Yes or No Games. Bei den Yes or No Games kann man nur Yes or No sagen. Stimmt das? Yes. Stimmt das? No, yeah. Yo, was geht ab? Hier ist Adi. Ganz kurz, damit ihr versteht, um was es in diesem Video geht. Ich war vor 8 Monaten in Köln für Prime Video und durfte bei einer neuen Show mitmachen, die Yes or No Games heißt. Das Ganze ist relativ simpel. Man muss eine Aufgabe lösen, dann muss man eine Frage beantworten, ja oder nein. Dann kommt man eine Runde weiter. Unglaublich krasses Studio, so eine ganz neue Technik, dass du in einem Cube bist und da wird eine komplette Welt um dich rum projiziert. Das ist kein Greenscreen, ist eine andere Technik. Sieht sehr, sehr geil aus. Das Ganze kommt am 16. Januar bei Prime Video, moderiert von Steven Gätjen. Wir haben davon so eine Creator Edition gedreht. Das erste Video ist schon online auf dem Kanal von primevideo.de. Das zweite kommt am 15. Januar. Angenommen, mein Team gewinnt, könnt ihr 10.000 € gewinnen. Das heißt, geht rüber zum Video, guckt euch an, ist sehr, sehr geil geworden. In dem Vlog zeige ich so ein bisschen die Behind the Scenes, die Technik. Viel Spaß mit dem Vlog. Prime Video, danke für die Einladung. Abfahrt. Ich nehme euch mit die Tage, es wird unglaublich. Aber halt mal das Handy. Dort hinten wird Let's Dance gedreht und dort tanzt gerade Marc und Sandra, die beide weiter sind. Ich hoffe, wenn der Vlog rauskommt, dass sie entweder gewonnen haben oder noch drin sind. And that's how it goes. Adrian Vogt, Creator. Sobald die erste Spielrunde vorbei ist, können wir nämlich rein. Okay Leute, Update. Ich glaube, der Vlog kommt doch ein halbes Jahr später raus. Das heißt, wir machen jetzt ein geiles Spiel. Wir haben uns heute den Wir haben heute den 3. April. 3. April 2025. Und wir geben kurz die Situation. Ich bin noch Single, FC Bayern ist nicht Meister. Marc Eggers und Selfie Sandra sind beide noch bei Let's Dance dabei, aber wir wissen nicht, was passiert. Was heißt, Bayern ist nicht Meister? Das kann ja sein. Wird Bayern Meister? Nee. Ja. Okay. Paul sagt, Bayern wird Meister. Ich sag, Bayern wird auch Meister. Ich sag, Schweden gewinnt den ESC. Ja. Ich sage, ich habe immer noch keine Freundin. Thema Champions League. Real Madrid verliert in München Champions League Finale gegen den FC Barcelona. Heißt, es gibt das El Clasico im Champions League Finale. Wir haben es jetzt vorausgesagt, das wäre krass. Das wäre richtig krass. Das heißt, bei euch ist gerade Anfang 26, Winter, irgendwas, ich weiß es nicht. Wir filmen das jetzt, aber ist ganz geil, so Prediction und so. Ich bin zufrieden mit meinem Leben. Also ich glaube, ich werde 28. Das passiert. Also ich war bei den Oscars. Ich sag, dass das das Krasseste in diesem Jahr ist. Ich habe noch keine Ahnung, was sonst noch passiert. Und wieder zurück in die Realität. Yes or No Games. Das ist irgendeine Game Show von Prime Video, anscheinend mit der krassesten Technik, die es gibt. Man ist in so einer Welt drin und wird dann so Hollywood-mäßig in eine riesen virtuelle Welt rein projiziert. Soll sehr, sehr krass sein. Wir zwei machen morgen mit und sehen jetzt das Set. Ich werde euch so ein bisschen, wie das aussieht, weil es ist schon so Nerd-Shit. Ist ganz geil. Ich sag, heute wird ein geiler Tag. Okay, wir gehen jetzt ins Studio rein. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Technik. Oh. Technik, Digga, ich lieb Technik. Okay, wo ist jetzt Steven Gätjen? Kommt ihr einmal mit, dass wir hier gleich einmal. Wo ist jetzt Steven Gätjen? Wo ist jetzt Steven Gätjen? Keine Ahnung. Bist du Steven Gätjen? Nein. Diese hohe Wand nicht, die du im Game ist dann siehst. Quasi die Erweiterung. Ja, die hohe Wand ist dann die, die nicht im Game ist. Ihr lauft hier ziemlich viel, auch ziemlich viele Requisiten rum, deswegen passt bitte auch, wo ihr hintretet. Es ist sehr dunkel, hier liegen viele Kabel rum, das seht ihr auch hinter euch. Der Bro spielt hier nebenbei noch CSGO. Ja, genau. Das ist die Dschungelmap, Kommt mal näher. Anstatt zu arbeiten. Das ist, glaube ich, 7. Das ist meine neue Vlogging-Kamera. Also, dass ihr das mal checkt. Diese Kameras hier, die sind irgendwie über Sensoren verbunden mit dieser Fläche und dann stehst du in der Welt und bist mittendrin. Es sieht ultra crazy aus, es ist irgendwie so eine krasse Technik und dann checkt man das nicht. Aber in echt sieht es halt so aus. Krass. Und der Boden ist relativ rutschig. Und hier steht Steven Gätjen dann. Das Krasse bei dir ist ja, du fühlst dich in dieser ganzen Welt noch mal kleiner. Ja, ich sehe das halt viel echter als ihr, weil ich es ja von viel weiter unten sehe. Wir drei sind morgen ein Team und wir sind Küppers und Söhne ist der Name. Und du hast nichts mitbekommen von diesem Namen. Wir haben den einfach in die Gruppe reingeschrieben. Ja, nee, ich hatte Paul gefragt. Er hat's Ah, mir ihr habt vorher gefragt. Ach so, okay. Ja, wir Das wäre haben noch dich geiler. ausgetrickst, Adi. Nee, das wäre noch geiler gewesen, wenn du einfach so in der Gruppe liest, yo, Küppers und Söhne. Wollen wir mal unseren Jingle üben? Du sagst Küppers und Söhne, wir machen das Echo danach. Okay. Wir sind Küppers und Söhne. Küppers und Söhne! Das war so Also tot. richtig. Können wir nochmal machen, nochmal machen? Wir sind Küppers und Söhne. Warte, ich geb Okay, passt. Finde ich gut. Ich sehe die Pixel. Da ist Steven Gätjen. Und vor allen Dingen, wenn du darüber sprichst, yes or no klingt ja so easy, aber am Ende ist es ja. Ja, aber das ist, also dieses Verkopfen, ne? Das ist eine einfache Frage und je länger du Zeit hast, desto absurder. 2, 1. Gesundheit! Gesundheit! Was hast du? Gesundheit! Wintersport und Wintersport. 3, 2, 1. Medaille! Was hast du gesagt? Olympische Spiele. 3, 2, 1, Gold! Ja! Tag 2, wir sind wieder im Studio, wir sind verkabelt. Wo ist Lisa Küppers? Team Küppers und Söhne. Team Küppers ist und vereint. Söhne. Heute ist Spieltag, wir kämpfen um 10.000 Euro, die jemand von euch gewinnen kann. Das heißt, wir spielen eigentlich für euch. Bin sehr gespannt, wie wir abschneiden. Was denkst du? Ich glaube, dass wir gewinnen tatsächlich. Ich glaube, dass wir ziemlich smart sind, alle drei. Ich glaube, wir haben wirklich ein gutes Team. Wir haben eine gute Teamchemie und wir sind Team Küppers und Söhne, haben wir uns genannt. Heute geht's ernst. Wir holen das Ding. Wir gewinnen das Ding. Wir holen die 10.000 Euro. Viel Spaß euch! Yay. Das ist der Eingang. Ich sehe aus wie so ein Superman, keine Ahnung. Da geht's raus auf die Bühne und dann holen wir das Ding. Lisa Küppers, bitte. Ja, ich muss immer aufs Klo. So gehen wir rein, wir verstecken Lisa. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Herzlich willkommen bei den Yes or No Games. Drei Teams haben sich freiwillig gemeldet, in fremde Welten abzutauchen und Oh mein Gott, die Kamera ist wieder da. Ja, ich bin halt meistens nur so im Fernsehen. Ich bin mir das nicht so gewöhnt mit Kameras. Das Krasse bei diesen Game Shows ist, das ist ja voll die krasse Technik hier, ne, mit Greens, ne, nicht Greenscreen, aber die projizieren hier alles hin und du redest halt so ein bisschen ins Nix raus. Weißt du, du guckst eigentlich eine schwarze Leere mit 10 Kameras und 30 Leuten. Das ist ganz komisch zum dran gewöhnen. Aber ich glaube, die Aufgabe haben wir gut gelöst. Im nächsten Cut findet ihr raus, ob wir richtig waren oder nicht. Wir machen jetzt Pause. Gut, Achtung, wir gehen raus, damit wir das ein bisschen frei. Zweites Spiel. Wir haben beim ersten Spiel die beste Zeit gehabt und die Frage als einziges Team richtig beantwortet. Das heißt, wir haben eine gute Ausgangslage. Oh mein Gott, ich verstehe nichts. Wir sind wieder zurück im Studio. Wir haben natürlich für Sie wieder ein wunderbares Spiel vorbereitet. Bitte einmal Applaus für meine beiden Kandidaten Lisa Küppers und Paolo Muck. Guten Abend. Leider darf ich euch nicht mehr als das zeigen. Es wurde noch sehr, sehr spannend. Ich sag mal so, wir sind relativ weit gekommen. Deshalb geht rüber zum Kanal von Prime Video, guckt euch die Videos an. Ihr könnt 10.000 Euro gewinnen. Prime Video, vielen Dank für die Einladung. Lasst ein Like da, wenn euch dieser Vlog gefallen hat. Abonniert den Kanal und wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss. Tschüss.